Hallo und herzlich willkommen zu Pouring mit Nadine. Heute habe ich mir Neonfarben rausgesucht, in dem Fall alle von der Marke Amsterdam. Habe diese gemischt mit 2 Teilen Vinylkleber, ein Teil Farbe und dann habe ich aufgefüllt, diesmal nicht mit Wasser, sondern mit dem Pouring Medium, das Pouring Fluid von Crayola Solo Goya. Für die Hintergrund- oder Untergrundfarbe habe ich die Neo Acryl Schwarz genommen. Auch wieder 2 Teile Vinylkleber, ein Teil Farbe. Und das habe ich aber verdünnt mit Wasser. So, und jetzt starten wir auch schon. Ich wünsche euch viel Spaß! Auf der heutigen Entdeckungsreise des Pourings werde ich sogar 2 Neon Swipe Bilder machen. Der Swipe in Echtzeit, ihr seht, ich bin einfach zu schnell. Ich hätte langsamer wischen sollen. Große Fläche habe ich mit einem angefeuchteten Küchenkrepppapier geswiped und diese kleinen Swipes mache ich jetzt mit dünnen Papierstreifen. Ich tauche mir diese kleinen Papierstreifen in verschiedenen Breiten zugeschnitten in die Farbbecher und gehe dann damit über die Leinwand. Hier versuche ich jetzt noch mit Silikonöl nachträglich einen Effekt zu erzielen, mit dem Spießchen angepunktet, erhitzt, aber ihr seht, das bleibt recht erfolglos, also nachträglich Silikon funktioniert nicht so gut oder gar nicht. Aber ich werde dieses Bild jetzt zur Seite legen, ein anderes machen und es dann wieder zurück auf den Tisch holen. Ihr seht, da ist es wieder. Und die Entdeckungsreise des Pourings geht weiter. Also nachdem das Bild nicht so wirklich mein Fall ist, probiere ich einfach daran weiter rum und teste mich jetzt nochmal ein bisschen mit der Luftballontechnik, die mir ja auch noch nicht so wirklich gelingt. Einfach mal zu gucken, mehr Farbe, weniger Farbe, wann kommt welche raus. Da muss man sich echt rantasten, auch mit der Konsistenz. Teilweise kommen schon schöne Blütenformen raus, teilweise nicht so. Die Farben wirken hier jetzt in dem Moment auch etwas blass. Sie sind eigentlich etwas kräftiger, aber trotzdem ist es nicht wirklich mein Lieblingsmotiv geworden. Aber viele Techniken und Farben sind im Einsatz und dadurch, finde ich, bleibt es auch immer noch spaßig, interessant und macht auch Freude. Es kommt ja gleich noch ein zweites Bild hinterher. Bleibt dran! Für das zweite Bild habe ich in jeden Becher Farbe, außer in das Schwarz, jeweils 2 Tropfen Silikonöl eingerührt. Hier swipe ich jetzt mit
Küchenkrepppapier in schmale Streifen geschnitten und nicht angefeuchtet und gehe damit direkt auf die Leinwand und ziehe das dann erst so mit einer Ecke und dann langsam so ein bisschen flächiger aufliegend über die schwarze Farbe und dann kommt die Untergrundfarbe zum Vorschein. Das zweite Bild gefällt mir deutlich besser als das erste, liegt aber einfach, glaube ich, am Motiv. Das, was hier hinten maunzt, ist der Frodo, der ist bei mir im Büro. Und das Bild, was ihr da seht, das schauen wir uns im nächsten Video an. Mit Latexfarbe habe ich getestet. Bis zum nächsten Mal. Eure Nadine.